Der Entscheidung widder ersetzt zu Banished. Wie schon bei den ganzen anderen Sachen. Hab ich schon ewig nimmer Banished gespielt. Jetzt mal gucken, was da so abgeht. Jetzt gehen wir jetzt nicht so die Masse rein. Die Frage ist, wo hat das eine dort? Wir haben grad noch Stahlwerkzeug gehabt. Wie safe haben wir da noch jetzt grad? Wir haben nur Eisen. Stein, ja, das ist Eisen. Eisen, okay. Komm, jetzt Herbst. Herbst. Muss man erstmal wieder dran gewöhnen an das Ganze. Dass das da abgekürzt gehört und. Oh, ist Altersschwäche gestorben, okay. Okay. Wieder okay. 18. Irgendwas passiert. Jetzt mal so, jetzt haben wir was los. So, da unten ist das neue Dörfchen, gell? Ja, schon mitgekriegt, aber ich hab noch kein. So, haben wir fast kein Ding mehr. Hätt ma Eisen? Eisen hätt ma. Wo ist Eisen? Was tut der? Ganze Zeit. Oh, drei Stahlwerkzeuge haben wir doch. Jetzt ist euch halt. Ganz schön viel ohne Ding grad. Ohne Werkzeuge. Ja, ist 90. 80. 80. Gut, Eisen. Wie gesagt, die haben noch kein Werkzeug. Was ist los? Gefühlt brauchen wir vielleicht doch mal nur einen zweiten Schmied, aber ich seh die Notwendigkeit eigentlich da jetzt grad nicht so. Schmied. Das war Schmied. Blacksmith. Failure. Weg mal da herbauen. So, mal erst Stor machen. Hey, wart mal, da ist ja. Ist ja. Hä? Straße, hey, warum? Schmied. Und was war ein Schmied? Haben wir schon gebaut. Und bloß ein Schmied da. Was ich jetzt nicht verstehe, oder? Was ich jetzt nicht verstehe. Ja, das braucht man echt nicht verstehen. Ist da überhaupt was? Kann da überhaupt was da so ohne alles? Kurz hat. Kann net sei. Mir het's des ghat un dann misst ja des widder sei. Irgendwas stimmt do net so. Ja, des war, des is nix. Des, irgendwie, ich weiß gar nimmer. Auf alle Fälle widder is dann des nächste. Was? Wenn des war, is des nur zwo. Nö, des passt scho. Passt scho, passt scho, passt scho, passt scho. So, Stahlwerkzeug un widder okay. Jetzt hilft ja mei ko Werkzeug mehr. Hey Gott, ey. Ich jetzt natürlich glei mol nochher dann. Müssen jetzt richtig reihasseln jetzt, oder? Des kannst du eh vergessen. So. Na, des zum Umladen. Nur 50 Prozent. Net so gut. Net so gut. 20, 25, 25. Lass mer mol laufe hier. Wo Stahlwerkzeug herkommt. Mit do anschmied? Na, okay. Wie kommt do bitte des Stahlwerkzeug her? Erklär mer des einer. Was dust du überhaupt do hinten? Willst du net von do des Eisen holen, wenn du des do vor der Nase hast? Un die Leit, hey. Des is scho widder nimmrig. Werkzeug für, ja, des weiß ich selber aa. Deswegen du ja nei. Ich kenn mer noch net nei. So, hier Stahlwerkzeug, ja, versteh ich net. So. Des möchtst du net scho widder. Ja, was die des net wissen, dass Werkzeugvorräte weg han fast. Was soll mit die Leit arbeiten do? Aber do gehst du bei bloß alleine. Wenn mer was brauchen. Des is aa koaner gut. Des schaut aa ganz gut aus. Schaue mer mol do. Weizen, do rege mer so. Nee, Weizen. 5000, Alter. 5000. Jetzt. Un Spätsommer. Des war scho mol anfangen, oder? Weiter. Nee, der is verlor. 4000 do, 4000 do, 4000. Hauptsach überall is was do. So. Die haben immer noch ko Werkzeug. Kann mer mol schauen, wo mer noch Mine bauen kennen. Des is Mine. Termine, sondern Mine. Des wahrscheinlich geh, aber ja, do geht's net. Ach, Kim. Knapp. Geht's auf einem Block net. Des is scho ganz gut, genau. Mol des do bauen. Überhaupt was bauen? Nein, ich hab immer noch ko Werkzeug. Echt was. Irgendwas fackelt doch da schon wieder. Abholzen, abholzen. Irgendwas fackelt da bei unserm Feld schon wieder. Schon bei 80 abernten lassen, die san net fertig worden. Wie weit das beim... Nee. Eieiei. Eieiei und einerlei. So. Irgendwie das Gefühl, grad irgendwas mit dem Feld lauft grad net so. Ich muss leider sagen, ich bin schon so raus im Moment aus dem Ganzen da. Weiß ich einfach gar net mehr, wie das da geht grad. Do weiß ich gar nix mehr von Bennoschd. Do haben wir auch genug da. Nicht die vierte, dritte Schul. Ah, da hab ich die hergebaut. Okay, da hab ich die hergebaut. Mais, Pekanuss, Mais. Was haben wir denn da, also so Milch? Holz. Oder 1500 Euro. So. Ja, braucht mich 12.000. Es sind dann fast ein bisschen, okay. 1250. Oder? Nein. 1000. Was machen wir noch? Ja, wurscht. Machen wir einfach 1250. Passt das? Nüsse, die bringen mir, glaub ich, so nix. Das 2,5 kostet, gell? Oder was mit 100? Leder, zehnfache Wert. Also, so. 100. Okay. So viel, 1200. Seite die zwei. Ah, sind genau 200. Auf die bei 10. Ja, Leder haben wir so viel. Bei 1000 Leder ist mir das echt wurscht inzwischen. Und unseren Obstgarten, da könnt ihr noch mal gleich schauen. Doch, das geht jetzt sogar. Oh, schon ziemlich, ziemlich viel, okay. Handelsgüter, da schaut das an. Kastanie, das war eine Esskastanie. Oder nirgends anpflanzt, gell? Ja. Nice. Haben wir jetzt, da gehen wir Bohnen und Speisekürbis. Scheiße, wir haben schon Mais gehabt. Mais schon gehabt. Wir haben es schon gehabt. Verdammt. Jetzt net so geil gelaufen. Muss ich jetzt leider sagen, wie es ist. Aber was möchtest du machen? So. Spätwinter. So, das haben wir, das haben wir. 22, also da haben wir fünf hier, dann haben wir noch. Also noch 10, dann haben wir den dann. Oh, genau. Lass mal schön Eisen ab. Oder nein, der ist Kohle abbauen. Kohle ist irgendwie grad wichtiger gefühlt. Also ein bisschen wichtiger, vor allem wenn wir fast keine Kohle mehr haben, weil die Leute einfach die ganze Kohle hernehmen zum Einheizen. Statt dass ma Brennholz, was mir 2000 Brennholz, na, ich nemm lieber Kohle her, die wo mir für das Stahl brauchen. Das war echt gar net zum Verkauf für die Stee so wert. Safe, dass die alle Kohle in ihrem Scheißhäusl haben. Gut. Ach, cool. Die haben einfach nur dummes Stroh. Also, alle geht's gut, alle sind ganz zufrieden. Hier ist ganz geil. Hier haben wir, Kräuter haben wir, Kleidung haben wir, das haben wir. Wie? Jetzt sagst du mir, wie du bitte grad von da kommen kannst. Da gibt's das Stahlwerkzeug. Und hier geht's, anstatt dass es da oben geht's. Wie zum Henker? Wieso haben wir zwei Leute, die wo das machen, dass dann da nix draus wird bei denen? Und so schwierig dran, hey. Wo ist eigentlich das Holz gelagert? Wo ist da rum, gell? Ja, ich glaub, oh, 1000 Holz herum. 1016 Holz herumgelagert. Muss doch noch ein Ding bauen. Oder? Jetzt haben wir ja genug, das ist ja nicht das Problem. Doch da noch ein herbauen. Das ist ja wurscht. So. Irgendwo einer, der hat jetzt Zeit, dass er das da alles macht. Den Weg da auch. Wenn Nomaden hier schon wieder bei uns wohnen. Ich möcht ja gern lieber davor anschauen. Das war nicht, tut mir echt leid. Ich kein Platz für Leute, die wo keine Bildung haben. Ja. Irgendwann hat schon Zeit, das zu machen. Herbst. Wir sind alle schon voll fertig sein mit dem Ernten. Wir haben noch nicht mal angefangen. Der Händler da. Hab ich leider alles selber. Hab ich leider alles selber. So. Tja. Ich weiß nicht, was die falsch machen, dass sie es nicht noch hinkriegen. Wir müssen 2 Meter gehen zum Ausladen. Schaffen sie immer noch nicht. Das finde ich jetzt traurig. Ja, und wieder ist alles am Arsch. Jetzt dumm haben, dass sie es mal ernten. Was ist so schwierig dran? Verstehe das einfach nicht. 13 Leute, was ist da los? Bei 25 geht's zur Minen rein. So. Ich hoff, das ist jetzt besser, wenn wir drei Schmieden haben. Oder Leute brauchst du doch mal ein bisschen mehr. Schaut's mit der Mine aus? Ja, noch drei Viertel. Auch noch Kohle, was reingeballert wird. Stor war halt jetzt vielleicht ein bisschen interessanter, gell? Das war 50 Prozent nur. Schon ziemlich am Owwe. Zuckerwerte Geburt, das is super. Mit ziemlich viel Lebensbevölkerung insgesamt, gell? Erwachsene, Kinder, Schüler. Ja, 31 Schüler haben wir im Moment. Nicht schlecht. Produktion is auch nicht so schlecht. Holz da hinten. Hast vergessen oder was? Ja, oder so 600 Holz. Warum jetzt bitte 400 Holz geballert? Kann mir das mal einer erklären? Also nicht, dass wir so viel Holz gebraucht haben für irgendwas. Ah, ich weiß warum. Weil einer so viel Holz eingeballert ins Lager, oder? Weil er mir unbedingt sein Holz, was ich ihm angeschafft hab, die 1500 Holz, was ich ihm angeschafft hab. Die holt sich der jetzt halt. Deswegen, aber passt schon. Brauch ich nicht. So. Ganz typisch, den Weg hat natürlich wieder keiner weitergemacht. Bis jetzt. Warum auch? Fühlt sich keiner dazu verpflichtet, dass er mal seine Arbeit macht. Ganz normal bei uns. Dass wieder mal keinen juckt. Frostigkeit auch noch was stark gemacht. Ja, jetzt aber auch viel Stor einballern, das ganze Zeug da. Dem kann's natürlich auch liegen. Ich glaub, dass das sogar die normalen Arbeiter machen müssen, dass sie das wegrahmen. Das machen, glaub ich, die Bergarbeiter gar nicht, oder? Die haben bloß außerballern, was geht, und dann schauen, dass die anderen müssen das wegrahmen. Ich glaub, dass das ein Riesenproblem ist, dass die alle Kohle verhorzen. Die interessiert das einfach überhaupt nicht. Und unsere Familien 64. Oh, weniger Familien als wie besser. Wieder nichts Interessantes dabei. Jetzt fehlt eigentlich nochmal viel. Hühner fehlen uns, glaub ich, da noch. Hühner. Ja, so. Gemüse, so fünf Sachen fehlen uns noch. Dann haben wir das auch voll. Dann haben wir alles, was es gibt. Ja. Hä? Das ist doch alles da, was ist los? Das ist alles da, oder? Wenn da die 900 Leder nicht gelangen, dann weiß ich's auch nicht, oder? Was denn du jetzt auf einmal? So ein Schwachsinn, Alter. Leder und Wolle da. Im Überschuss bis zum geht nimmer. Wenn's Wahrheit da auch noch 700 hat, dann jammern sie noch rum. Das ist nicht das, ich hab das woanders zugemacht. So. Ja, du. Das ist jetzt erstmal wieder alles hier Einfindungsphase, würd ich mal sagen. Der tut jetzt ernten, der tut auch ernten. Ernten, ernten, der tut schon ernten. Der tut auch ernten. Scheiße. Okay, gearbeitet, da gehört nicht gearbeitet. Okay, geerntet, ernten. Jawohl. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like. Und wir sehen uns nächste Woche bei Banished wieder. Also, habedere.